Bunte Farben, tolle Blüten verzaubern und bezirzen beim Bummel durch die Gärtnereien. Für jeden Standort gibt es blühende Pflanzen für Balkon und Gärten. Am einfachsten ist es, Sonnenanbeter zu finden. Zu ihnen gehört auch die Angelonia, die den ganzen Sommer blüht. Neben den Angelonien im Orchideenlook bezaubern die australischen Gänseblümchen. Eine einjährige Kletterkünstlerin ist die schwarzäugige Susanne. Gute Nektarspender sind Cosmea und Biedens. Sie lieben die Sonne. Die einfach blühende Rock'n'Rosie ist die bayerische Balkonpflanze des Jahres 2020. Zu Recht. Verspielt und einfach schön sind die australischen Gänseblümchen auch in Weiß. Und Nelken gehören zu den robustesten Pflanzen, denen auch Trockenheit nichts ausmacht. Schneegestöber oder Diamond Frost, schwebende Wölkchen, die sogar im lichten Schatten blühen. Die Empfehlung für den Halbschatten sind Fuchsien, herrliche Blüten, die von Juni bis in den Herbst hinein blühen. Die wahren Schattenhelden sind Begonien, ihre Blüten sind mannigfaltig und bunt. Diese gefüllten Sorten locken zwar keine Insekten an, sind aber echte Farbkleckse den ganzen Sommer über. Die Sorte Dragon Wings, die Drachenflügelbegonie, ist ein wahres Wuchswunder. Sie wächst auch allein im Kübel.